الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا का हक अदा करने वाले हक अदा करने के लिए सही auf die Afrad beste के Art und इंतखाब भी Weise बहुत ज़रूरी है। fortzusetzen, ist es notwendig, dass jene और ये ऐसा अहम अमर है gewählt कि अल्लाह ताला ने werden, कुरान die करीम में इस अमर की तरफ dieser Moment Aufgaben की gerecht तवज्जो दिलाई। werden. Das ist etwas so Wichtiges, dass Allah im Heiligen Koran die Gläubigen darauf aufmerksam gemacht hat und in Detail erklärt hat, welche Art von Amtsinhaber ihr wählen sollt, und die Amtsinhaber darauf aufmerksam gemacht, dass die Ämter inne zu haben, ist nicht ausreichend, sondern man muss auch diesen Ämtern, diesen Aufgaben auch gerecht werden. Und wenn man dies nicht macht, dann provoziert man den Zorn Gottes. Dieses Ayah, das ich vorhin rezitiert habe, erklärt dies. Das erste, was dort erwähnt worden ist die Verantwortung derjenigen, die Stimmen abgeben. Das Amt ist als Treuhand zu verstehen, und derjenige, der am besten dafür geeignet ist, den sollt ihr wählen. Ihr sollt zuerst überprüfen, ob jemand, den ihr wählen wollt, dem ihr eure Stimme geben wollt, ob er dieses Amt inne zu haben überhaupt die Fähigkeit besitzt oder nicht. Je größer das Amt ist, je größer die Aufgabe ist, die einem gegeben wird, mit der jemand beauftragt wird, umso mehr
Dua ist notwendig. Man soll nicht wählen, weil jemand einem gefällt oder weil er mit einem verwandt ist oder er aus demselben Stamm, ob er Sheikh ist oder Rajput ist oder sonst einem Clan gehört. Keinerlei Beziehung sollte hierin maßgebliche Rolle spielen. Gott wird euch dazu zur Verantwortung ziehen. Nicht nur die Amtsinhaber, sondern auch die Stimmberechtigten werden danach gefragt werden, warum sie ihre Stimme nicht auf die richtige Art und Weise abgegeben haben. Allah hat am Ende gesagt, Inna Allah kana samiyyan basira. Das heißt, Allah ist derjenige, der alles hört und alles auch sieht. Wenn ihr also nicht Bescheid wisst, wenn ihr nicht wisst, wen ihr wählen sollt, dann weiß es Gott. Also fragt ihn, bittet ihn um Unterstützung und Hilfe, macht Dua, damit er euch dazu befähigt, die richtige Person zu wählen. Und Gott, der Sami und Basir ist, der alles hört und sieht, der wird euch hören. Er weiß, wie ihr euch verhält. Gott kann man nicht täuschen. Er kennt das, was in den Herzen ist. Wenn also die Gemeinschaft der Gläubigen Gott um Rechtsleitung bittet und dann die Amtsinhaber wählt, dann wird Gott die Gläubigen unterstützen. In dem Nizam-e Jamaat ist es unsere Tradition, dass wir vor jeder Sache Dua machen. Auch vor den Wahlen wird Dua gemacht. Wenn man dann ehrlich ist, reinen Herzens ist und dann Gott um Unterstützung und Hilfe bittet, dann segnet Gott solche Menschen. Jeder Stimmberechtigte muss daher seine Verantwortung verstehen und die Aufgabe, die ihm aufgetragen worden ist, deren Wichtigkeit verstehen und denjenigen wählen, der am besten für eine bestimmte Aufgabe geeignet ist. Die alten Ahmadis wissen das bereits, aber die neu hinzugekommenen müssen dies auch verstehen, dass diese Wahlen eine Art Vorschlag sind. Die letztendliche Entscheidung kommt von dem Khalifen der Zeit. Manchmal ist das so, dass derjenige, der die meisten Stimmen auf sich vereinigt hat, dass nicht der, sondern ein anderer aus bestimmten Gründen gewählt wird, bestimmt wird. Es sollte auch klar bleiben, dass innerhalb der Jamaats, wenn die lokalen Amtsinhaber von dem Amir bestimmt werden, so hat der Amir dazu das Recht gemäß den Gesetzen der Jamaat. Aber die Amirs sollen im Allgemeinen die Mehrheit beachten. Und die Länder Europas sollen dies beachten und Australien und USA und Kanada, dass wenn in den lokalen Wahlen Wahlen hat der Amir das Recht, dass er dies ändern kann, andere Leute bestimmen kann. Aber für dieses Jahr habe ich so entschieden,
dass diese Länder, wenn sie eine Änderung vornehmen wollen, so werden sie zuerst an mich schreiben und dann entscheiden. Wohingegen die anderen Länder, wie gehabt, alleine dies entscheiden können. Für die nationale Amla und für bestimmte andere Amtsinhaber kommt die Genehmigung sowieso hier von der Zentrale, von dem Kalifen der Zeit. In diesem Ayat ist gesagt worden, dass man den Amtsinhabern bestimmen sollte, dass man die Amtsinhaber bestimmen sollte und ihnen bestimmte Aufgaben gibt. Zum Beispiel gibt es den Secretary Rishtanata oder andere Shobbas, werden Leute bestimmt und ihnen bestimmte Aufgaben gegeben und der Amir oder der Sadr, also Präsident, oder der zuständige Sekretär, wenn er jemandem eine Aufgabe gibt, so soll er diese Aufgabe nicht gemäß seiner persönlichen Meinung dies tun, sondern man solle die Mitglieder der Jamaat sehen, betrachten, überprüfen und dann derjenige, der am besten dazu geeignet ist, den die Aufgabe geben. Ansonsten ist das Parteinahme, was im Islam nicht gut geheißen wird. Wenn jemand aber einen Freund oder einem Verwandten eine Aufgabe gibt und er auch dazu fähig ist, dann gibt es manche, die Gewohnheit haben, alles Mögliche zu kritisieren, fangen an zu sagen, er hat seinem Freund oder seinem Verwandten eine bestimmte Aufgabe gegeben. Der Verwandte oder der Freund eines Amir oder eines Jamaat-Inhabers zu sein, ist nicht seine Schuld und soll nicht ihm zum Nachteil für ihn nachteilig sein. Das habe ich deshalb erwähnt, weil manche Beschwerden dieser Form auch mich erreichen. Dann hat Gott gesagt, dass man seine Aufgaben gerecht werden sollte und dass man dabei auch gerecht sein soll. Man soll nicht den Freunden oder den Verwandten vorzugeben oder wenn man eine bestimmte Person vernachlässigt, dann ist dies ungerecht und wenn die Gerechtigkeit nicht vorhanden ist, dann fehlen die Segnungen und selbst gute Arbeit führt dann zu schlechten Ergebnissen. Und nicht nur mit den eigenen Mitarbeitern, sondern mit jedem Mitglied der Jamaat muss man gerecht umgehen. Es soll nicht sein, dass man denkt, er ist der Freund desjenigen oder er gehört zu dem und zu der und der Familie und deshalb verhält man ihn gegenüber anders als mit anderen Menschen. Wenn dies geschieht, dann führt dies zu Unzufriedenheit unter den Mitgliedern der Jamaat. Deshalb, genauso ist das, wenn der Khalifa der Zeit um einen Bericht Anweisung gibt. Diese Berichte müssen auch gerecht erstellt werden. Wenn man dem Khalifen der Zeit falsche Berichte gibt, so kann es passieren, dass auch der Khalifa der Zeit eine falsche Entscheidung trifft. Und man wird dadurch selbst eine große Sünde begehen. Und all dies muss man bei der Jamaat-Arbeit beachten.
Jede Aufgabe, die einem gegeben worden ist, darüber soll man sehr viel nachdenken, überprüfen und versuchen, dieser Aufgabe gerecht zu werden. Also sind die Ämter nicht was Großes, sondern wichtig ist, dass sie eine große Verantwortung nach sich ziehen und deshalb muss man sehr viel beten und demgemäß auch handeln. Allah sagt, dass er hört und sieht und wenn man auf die richtige Art und Weise handelt und Dua macht, dann unterstützt Gott solche Menschen. So wie Gott sieht, wie die Stimmberechtigten ihre Stimmen abgegeben haben, desgleichen sieht er auch die Amtsinhaber. Wenn sie ihrer Verantwortung nicht gerecht werden, wenn sie nicht mit Gerechtigkeit handeln, wenn sie ihre Aufgaben nicht erfüllen, dann wird Gott, der alles sieht, er sagt, dass er euch dann auch zur Verantwortung ziehen wird. Es ist daher für die Menschen eigentlich eine Sache der Angst. Es gibt Leute, die danach streben, den Wunsch haben, Ämter zu haben. Wenn sie wussten, wenn es ihnen bewusst wäre, welche große Verantwortung damit verbunden ist, dann würden sie dies nicht tun. Jeder Amtsinhaber muss mehr als alle anderen in der Jamaat Istighfar machen. Und jeder muss es wissen, dass nachdem die Stimmen abgegeben worden sind oder nachdem man zu einem Amt bestimmt worden ist oder bestätigt worden ist, dann muss er wissen, dass er jetzt nicht mehr frei geworden ist, sondern er ist nun so eingebunden in dem System, dass wenn er nicht dem gerecht wird, dass er auch die Unzufriedenheit und den Zorn Gottes erregen kann. Jeder Amtsinhaber muss seinen Pflichten gegenüber den Mitgliedern der Jamaat nachkommen, denn jeder Amtsinhaber muss denken, dass er Amtsinhaber der Jamaat ist und jegliche Schwäche in meiner Person kann dazu führen, dass die Jamaat in Verruf gerät oder geraten kann. Und dann selbst ein Beispiel sein und darüber hinaus, über die Pflichten im religiösen Sinne hinaus, muss man auch die weltlichen Pflichten erfüllen. Niemand kann sagen, das ist meine persönliche, private Angelegenheit und die Jamaat hat da nichts zu tun. Die Jamaat hat damit nichts zu tun. Jeder Amtsinhaber muss wissen, dass von nun an seine Person, seine eigene Persönlichkeit auch unter den Regeln der Jamaat ist. Und solche Menschen sollen die Stimmberechtigten wählen. Mit anderen Worten, jene, die gottesfürchtig sind, man solle versuchen, dass sie zu Amtsinhabern werden. Wenn wir behaupten, dass wir den Imam dieser Zeit akzeptiert haben und von sich behaupten, dass wir Taqwa und Gottesfürchtigkeit wiederherstellen oder verbreiten wollen, so müssen wir mit Aufmerksamkeit und Bemühung uns selbst in dieser Hinsicht überprüfen und unseren Pflichten und Aufgaben gerecht werden.
Und diese Anweisungen Gottes soll jeder in seinem Umfeld, in seinem Kreis beachten. Man muss die einem beauftragten Aufgaben nicht oberflächlich erledigen, sondern in die Tiefe gehend, ausführlich und den Aufgaben gerecht werden, diese erfüllen. Man soll versuchen, mit alle seine Fähigkeiten und der Religion vorzugeben, über alles Weltliche seinen Aufgaben gerecht zu werden. Und die Amtsinhaber müssen diese Regelung, also der Religion vorzugeben, über das Weltliche am meisten beachten. Es gibt viele, wie ich bereits gesagt habe, dass viele den Wunsch haben, große Ämter zu haben, und das ist sowieso nicht richtig gemäß den islamischen Lehren. Aber andererseits ist das auch so, dass wenn man ein Amt bekleidet, dass man dieser Aufgabe oder dem Amt nicht gerecht werden kann, solange man seinen Pflichten nicht nachkommt. Und welche Verantwortung auf einem lastet und welchen Sachen man gerecht werden kann, muss, dazu sagt Hazrat Masih Maud Islam, Allah Ta'ala sagt in diesem Ayat, sie haben nicht nur diese Eigenschaft, dass sie ihre niedrigen Wünsche besiegt haben, sondern dass sie auch alle ihre Versprechen Gott gegenüber erfüllend versuchen, gottesfürchtig zu sein, und soweit ihnen dies möglich ist, soweit sie die Kraft haben, versuchen sie gottesfürchtig zu handeln. Das Wort, das hier in diesem Ayat benutzt worden ist, das wird dann verwendet, wenn jemand versucht, auch enge Wege zu beschreiten, und er versucht, keinen Weg auszulassen. Und dies demgemäß bedeutet, dass sie gottesfürchtig sind und keine Art von Taqwa und keinen Teil von Taqwa auslassend mit all ihrer Kraft und Fähigkeiten versuchen, gottesfürchtig zu sein. Und sie sind nicht damit, die geben sich nicht damit zufrieden, dass sie oberflächlich gottesfürchtig sind, sondern sie sind die ganze Zeit damit beschäftigt, zu sehen, dass sie keinen Teil von Taqwa vergessen und ausgelassen haben. Dann sagt der Islam an einer anderen Stelle, jene Gläubige, die in ihren Angelegenheiten, gleich ob Gott betreffend oder den Mitmenschen betreffend, dass sie in all diesen Angelegenheiten versuchen, dass sie gerecht sind und keine Anweisung Gottes missachten, und sie jederzeit sich überprüfen, ob sie ihre Versprechen erfüllt haben, und sich immer wieder überprüfen, inwieweit sie in Taqwa, in Gottesfurcht fortgeschritten haben, und alles, was Gott ihnen gegeben hat, zum Beispiel Leben, Ehre, Eigentum, Ämter, Aufgaben, Fähigkeiten, dass sie in all diesen Sachen, dass sie all dies gemäß der Erfordernisse auch richtig
einsetzen und jederzeit versuchen, ihren Aufgaben gerecht zu werden und auch alles, was von den Menschen ihnen gegeben worden ist, dass sie es den Menschen zurückgeben. Und wenn es zu einem Streit kommt, dann, dass sie dann die Taqwa, also die Gottesfürchtigkeit beachtend entscheiden, selbst wenn diese Entscheidung gegen ihnen selbst ist. Dann sagt Hazrat Islam, die Schönheit des Menschen liegt darin, dass er alle Wege der Taqwa beschreitet. Es ist klar, dass die Versprechen, die man mit Gott gemacht hat, sie alle zu erfüllen und von Kopf bis Fuß alle Organe und Fähigkeiten, die einem gegeben worden sind, dass er sie alle richtig einsetzt, zum Beispiel Augen, Herz, Zunge, Ohren und so weiter, dass er diese alle Organe und Fähigkeiten richtig einsetzt. Und nicht nur diese, sondern auch die Rechte der Mitmenschen beachtet. Das ist, womit die spirituelle Schönheit des Menschen verbunden ist. Und Gott hat Taqwa mit Kleidung verglichen. Und im Koran heißt es Libasu Taqwa. Und das ist ein Hinweis darauf, dass die spirituelle Schönheit durch Taqwa kommt. Und dies impliziert, dass der Mensch seinen Pflichten und seinen Aufgaben Gott gegenüber und den Mitmenschen gegenüber gerecht wird. Also sagt, solange also das Niveau an Gottesfürchtigkeit nicht besser wird, höher wird, solange wird man auch seinen Aufgaben nicht gerecht werden können. Und wie Hazrat Islam dies gesagt hat, dies betrifft sowohl die Pflichten und Aufgaben Gott gegenüber als auch den Mitmenschen gegenüber. Und ein Amtsinhaber ist hierbei insbesondere derjenige, der dies beachten muss. Deshalb weise ich die Wählenden nochmal darauf hin, dass sie Gott um Leitung bittend jene vorschlagen sollen, die beiderlei Pflichten erfüllen. Und das kann nur dann geschehen, wenn das Niveau an Gottesfürchtigkeit der Jamaat höher wird, wenn das Niveau an Gottesfürchtigkeit jedes Stimmberechtigten höher wird. Deshalb muss jeder Amtsinhaber sich selbst überprüfen und versuchen, sein Niveau an Gottesfürchtigkeit zu erhöhen, zu verbessern. Und die Amtsinhaber, wie ich bereits gesagt habe, sind von den Mitgliedern der Jamaat gewählt worden und werden von den Mitgliedern der Jamaat kommen. Und deshalb alle jene Fähigkeiten, alle jene Eigenschaften, die in jedem von uns als Ahmadi sein müssen, davon möchte ich einige aufzählen. An erster Stelle möchte ich darauf aufmerksam machen, dass wenn man seine Versprechen erfüllt und das Niveau dabei verbessert, dann wird auch das Niveau der Amtsinhaber besser werden. Jene, die ihren Pflichten gegenüber den Mitmenschen nicht nachkommen, das geht zu einem großen Teil darauf zurück, dass sie ihre Versprechen gegenüber den Mitmenschen nicht erfüllen. Und dafür ist das sogar so, dass man, selbst wenn man Schwierigkeiten auf sich laden muss, dass man dies machen muss. Es gibt viele Verträge im Handel, wo man andere kritisiert, aber sich selbst nicht überprüft. Und dies führt zu Unzufriedenheit in der Gesellschaft. Islam ist eine Religion des Friedens. So oft und so sehr Frieden
im Islam betont worden ist, desto mehr Unfrieden und Streit gibt es unter den Muslimen. Und durch die Anwesenheit in solcher Gesellschaften hat das auch auf uns Ahmadis Auswirkungen. Und dies bedeutet nicht nur Handel mit anderen, sondern auch im Inneren, auch in der Familie, auch das Versprechen und der Vertrag zwischen Ehemann und Ehefrau. Es gibt Leute, die gut bei ihrer Arbeit in der Jamaat sind, aber zu Hause die Rechte ihrer Familien nicht erfüllen. Auch dies ist Abwendung von der Erfüllung an Versprechen. Und das ist auch eine Sache, für die man von Gott zur Verantwortung gezogen wird. Allah sagt, in al-Ahada kana mas'ula. Sicherlich wird man nach seinen Versprechen befragt werden. Dann hat Gott gesagt, also diejenigen sind die wahren Gläubigen, die ihre Versprechen erfüllen. Also auch das ist wichtig, dass wir überprüfen, wie diese Leute, wie wir selbst unsere Versprechen erfüllen. Dann hat Gott gesagt, es ist wichtig, dass man auf die Gefühle des anderen achten, und deshalb hat Gott gesagt, ihr sollt nicht anderen Schimpfnamen geben. Und das bedeutet Schimpfwörter, sondern es ist weiter umfassendes Wort. Manche Amtsinhaber beachten die Gefühle ihrer Mitarbeiter oder der anderen Mitglieder der Jamaat nicht. Und manchmal führt dies dazu, dass diejenigen, die schwächer sind, dass sie nicht nur gegen solche Amtsinhaber werden, sondern auch gegen die Jamaat sich wenden. Zum Beispiel umfasst dieses Wort anderen schlagen oder von sich zurückweisen, dass man in anderen Schwächen sucht, dass man Schimpfwörter benutzt oder mit jemandem so spricht, dass er dies für schlecht empfindet. Wenn also ein Amtsinhaber dies nicht beachtet, so wird dies dazu führen, dass derjenige, der auf diese Art und Weise behandelt worden ist, dass er gegen diesen Amtsinhaber wird und vielleicht auch gegen die Jamaat. Mit jedem muss man also auf die beste Art und Weise umgehen und ihn ehren. Es ist zwar eine Anweisung für jeden Gläubigen, und jeder gläubige Mensch muss darauf achten, aber insbesondere müssen die Amtsinhaber dies beachten. Dann ist das so, dass die Amtsinhaber insbesondere das Eigentum und das Geld der Jamaat sehr vorsichtig ausgeben. Auf keinen Fall sollen sie es umsonst ausgeben, und deshalb müssen jene Shobas, die große Budgets haben,
Sie sollen nicht nur ihre Budgets beachten, sondern immer versuchen, mit möglichst wenig Geld möglichst gut zu arbeiten. Zum Beispiel Jalsa Salana, zum Beispiel Ziyafat, Langar. Langar von Hazrat Masih Islam ist mittlerweile überall in der Welt. Jalsa Salana ist auch überall in der Welt. Und die Amtsinhaber in beide Shobas müssen sehr vorsichtig sein. Selbst wenn sie in ihrem Budget die Möglichkeit haben, selbst dann müssen sie überprüfen und so wenig ausgeben, wie möglich ist. Hazrat Masih Islam hatte keine Sorgen darum gemacht, dass, woher die Gelder kommen, sondern er hat Sorgen darum gemacht, dass woher die Leute kommen werden, die mit diesem Geld richtig umgehen. Und deshalb müssen die Amtsinhaber und die Umara dies beachten. Dann müssen die Amtsinhaber auch diese Eigenschaft haben, dass sie das Verschwenderische, was mit Lach bezeichnet wird, vermeiden sollen. Das, was nichts nutzt, das Unnützige vermeiden. Sie sollen, insbesondere die Amtsinhaber, sollen solche Gesellschaften vermeiden, in denen Unnützes geredet wird, in denen über andere gelacht wird. Die Amtsinhaber sollen weder an solche Zusammenkünfte teilnehmen, in denen so etwas passiert, noch selbst solche veranstalten. Hazrat Masih Islam sagt, das Vermeiden vom Unnützes führt dazu, dass die Verbindung zu Gott stärker wird. Also so sagt er, also auch das Niveau an Gottesfürchtigkeit wächst und wird höher, wenn man Unnützes vermeidet. Dann sagt Gott, dass Geiz auch etwas ist, was die Gläubigen nicht machen sollten. Und die Amtsinhaber müssen auf der einen Seite zwar nicht verschwenderisch sein und Verschwendung vermeiden, das heißt aber nicht, dass sie auf der anderen Seite aber geizig werden. Sie sollen auch nicht geizig sein, und dort, wo notwendig ist, wichtig ist, sollen sie auch ausgeben. Dann ist eine Eigenschaft von Gläubigen und insbesondere der Amtsinhaber, dass sie ihren Zorn unterdrücken. Es ist zwar richtig, dass manchmal unter bestimmten Umständen man auch zornig wird, aber die Amtsinhaber müssen insbesondere ihren Zorn unter den Zaum halten. In der Jamaat-System ist das manchmal notwendig, dass man Zorn zeigt, aber im Allgemeinen sollte man seinen Zorn unter Kontrolle halten, unterdrücken. Und gegenüber den Mitgliedern der Jamaat und den Mitarbeitern soll man diese Anweisung Gottes beachten, وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا, und spricht und geht mit den Menschen auf die beste Art und Weise um. Wenn die Amtsinhaber dies machen würden, dann werden diese Beschwerden gegenüber den Amtsinhabern, die kommen, abnehmen, weniger werden. Dann ist es auch wichtig, dass die Amtsinhaber gut mit ihren Mitarbeitern umgehen. Jamaatsämter sind nicht weltliche Ämter.
Da gibt es keine Unterscheidung und deshalb müssen die Amtsinhaber mit ihren Mitarbeitern auch gütigst umgehen. Wenn ein Mitarbeiter einen Fehler macht, dann soll man mit Liebe ihn auf diesen Fehler aufmerksam machen. Man soll nicht streng mit ihnen umgehen. Aber natürlich, wenn es dazu kommt, dass jemand nicht lernen will oder immer wieder den Fehler macht und nicht bereit ist, dies einzusehen, dann ist das so, dass man in dem Fall den höheren Amtsinhabern davon berichten kann und ihn entlassen kann. Aber auf jeden Fall sollte es nicht dazu kommen, dass die Atmosphäre bei der Jamaat-Arbeit schlecht wird. Eine weitere Eigenschaft, die die Amtsinhaber haben sollten, ist, dass sie die Gäste ehren. Jeder, der kommt, um einen Amtsinhaber zu treffen, mit ihm soll er mit ihm Ehre erweisen und gütigst umgehen. Wenn er ins Büro kommt, dann muss man aufstehen, um ihn zu begrüßen. Das ist nicht nur für die Amtsinhaber wichtig, sondern für alle Ahmadis wichtig. Dadurch wird der gegenseitige Respekt größer. Dann ist es wichtig, dass jeder Gläubige demütig ist und insbesondere die Amtsinhaber diese Eigenschaft haben. Ein Amtsinhaber muss demütig sein. Allah Ta'ala sagt im Heiligen Koran, وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا, und geht nicht arrogant auf der Erde, wandelt nicht arrogant auf der Erde. Für einen Menschen hat Gott dies also nicht für gut gefunden, und diejenigen, die dann für Gott bestimmte Aufgaben übernommen haben, für die kann das niemals zugelassen werden. Und deshalb müssen alle unsere Amtsinhaber dies beachten und verstehen. Und jeder, der zu ihnen kommt, mit ihm sollen sie demütigst umgehen. Dann müssen sie auch beachten, insbesondere jene Amtsinhaber, die Entscheidungen treffen sollen, die die Leute miteinander versöhnen wollen, Islahi Committees, Qaza und so weiter, dass Allah diese Anweisung gegeben hat, Edilu huwa aqrabu lit-taqwa, seid gerecht, das ist der Gottesfurcht am nächsten. Das heißt, jede Entscheidung muss auf Gerechtigkeit beruhen. Und manchmal sehe ich Entscheidungen, wo man nicht in die Tiefe gehend überlegt hat. Und das führt dazu, dass unter jenen, gegen die entschieden worden ist, dass in ihnen Unzufriedenheit aufkommt. Wenn man gemäß den Anweisungen der Scharia etwas entschieden hat, dann muss man dies auch aufschreiben, gemäß der und der Anweisung von Scharia haben wir so und so entschieden. Insbesondere müssen die Qazis dies beachten. Dann ist es auch wichtig, insbesondere in jene Gebiete, wo es arme, Bedürftige gibt, dass man auf sie aufpasst, sie beachtet, und das ist die Aufgabe der jeweiligen Amirs und der Amtsinhaber. Es ist nicht so, dass man darauf wartet, dass die Menschen darum bitten, sondern man muss auch selber dies überprüfen. Das ist eine große Verantwortung. Es ist eine große Verantwortung eines jeden Amirs und Sadrs und eines jeden Amtsinhabers, dass er das Gute gebietet und das Schlechte Yamruna bil Maruf wa tanhauna anil Munkar.
Das muss jeder Amtsinhaber beachten. Und das kann nicht geschehen, solange jeder Amtsinhaber nicht sich selbst überprüft und er seine Aussagen und sein Handeln nicht miteinander in Einklang bringt. Über Gottesfürchtigkeit hat Hazrat Masih Islam an einer Stelle gesagt, dass nur das Gröbste an guten Sachen anzueignen und das Gröbste unter den schlechten Sachen abzugewöhnen, ist nicht Taqwa. Taqwa ist, dass man alle gute Eigenschaften aneignet und alle schlechten Eigenschaften abgewöhnt. Das sind also Eigenschaften, die beachten wir unserer Verantwortung gerecht werden können. Möge Allah allen Stimmberechtigten und auch allen Amtsinhabern, auch mich dazu befähigen, dass wir unserer Verantwortung gerecht werden. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر